Der Spürtelname Ananda Prema. Ananda Prema ist ein Spürtelname für Aspirantinnen, die besonders einen Bezug haben zu Liebe und Freude. Ananda heißt Freude und Wonne. Prema heißt Liebe. Ananda Prema heißt Freude und Liebe. Ananda ist der Ausdruck des wahren Selbst. Das wahre Selbst ist Satchit Ananda. Und in der Freude Ananda ist immer auch Prema Liebe enthalten. Ananda Prema kann man in zwei Wörtern schreiben, wie in diesem Video angegeben. Du kannst Ananda Prema auch in einem Wort schreiben. Ananda Prema mit letztem A kurz wäre auch ein Männername. Ananda Prema ist ein Frauenname, deren Liebe erfüllt ist von Freude und die durch Freude zur höchsten Liebe ist. Diejenige, deren Liebe Freude ist, diejenige, deren Freude Liebe ist.